Du willst alles über den Campingstuhl Quedo Johnny Relax wissen? Dann ist das genau das richtige Video für dich. Hallo zu einem neuen Video von mir. Heute geht es, wie ihr im Hintergrund schon seht, um diesen Campingstuhl. Ich muss jetzt hier mein Wohnzimmer ein bisschen umräumen, damit ich es euch vorführen kann. Und ich packe den jetzt als erstes mal aus. Ihr seht, der Stuhl muss wie ein ganz normaler Faltcampingstuhl einfach aus der Tasche genommen werden und aufgestellt werden. Dieser Stuhl hat das besondere Gimmick, dass man ihn quasi, indem man die Beine hebt und sich nach hinten lehnt, perfekt als Liegestuhl verwenden kann. Und das ist es. Ja, das ist dieser Stuhl. Er ist sehr bequem, sehr hoch, hat eine dicke Kopfstütze. Die Details zeige ich euch dann gleich nochmal. Ich blende euch jetzt erstmal ein, wo ich ihn das erste Mal ausgepackt habe. Das hatte ich gefilmt, weil ich es euch halt zeigen wollte und war mir an dem Tag aber noch nicht so sicher, ob ich den Stuhl wirklich behalten werde. Deswegen habe ich das Video an dem Tag gar nicht fertig gedreht. Weil ich noch drüber nachdenken musste, weil er mir eigentlich von der Größe her zu groß war. Also ich komme halt mit den Füßen nicht ganz runter oder kam nicht ganz runter. Und überhaupt von der Größe wusste ich nicht, ob er vielleicht ins Zelt passt oder ob ich ihn auch hier in der Wohnung unterkriege, wenn ich ihn nicht brauche. Und das war alles so Dinge, über die ich erstmal nachdenken musste. Aber letztlich ist er einfach bequem, unfassbar bequem. Ich hatte ihn hier ein paar Tage in der Wohnung stehen, haben dann in der Wohnung gegessen, dass ich am Esstisch gucken konnte, wie ich sitzen kann. Und mit einem Kissen drunter, weil ich ja nur klein bin, also ich bin 1,58, kommt dann quasi der Po ein wenig hoch. Und somit komme ich dann mit den Füßen halt auch runter. Von daher geht das dann. Ja, und die Liegeposition geht halt, jetzt muss ich mich drehen, die Liegeposition geht halt wahnsinnig schnell. Also schon liegt man, ist halt wirklich bequem und schön. Seht ihr mehr mein Sofa als mich. Und dann würde ich sagen, gehen wir mal zu den Details über. Also hier seht ihr die Kopfstütze, die ist halt, ich würde sagen, 1,5 cm dick, schön weich. Das hat ja auch so kleine Löcher, was für die Luftzirkulation wohl besser sein soll. Kann ich jetzt leider noch nicht beurteilen, ist kein Sommer. Und genau das hat man nämlich hier an diesen Seiten. Fühlt sich sehr angenehm an. Ob das jetzt was bringt, kann ich noch nicht beurteilen. Sage ich euch dann in meinen nächsten Vlogs. Ja, ansonsten sieht man auch hier, dass es ein robustes Material ist. Gut vernäht, gut verarbeitet. Hier hat man jetzt die Armträger, die Armstützen, die halt sehr breit sind. Und hier ist eine sehr große Kühltasche drin. In dieser Kühltasche befindet sich auch gleich ein Flaschenöffner, auch wenn ich den jetzt wahrscheinlich nicht brauche. Und eine sehr große Kühltasche. Ich denke, wenn man einen Kühlakku reintut und ich würde sagen 2 große Flaschen passen auf alle Fälle rein und noch eine kleine. Wobei ich dann eher für Kleinigkeiten wie Taschentücher und so ein Zeug wahrscheinlich nutzen werde. Man kann auch die Tragetasche da rein tun. Wenn man nicht weiß wohin mit dieser Tasche, dann passt sie auch hier rein. Habe ich schon getestet. Dann gehen wir auf die andere Seite. Hier möchte ich euch zeigen, also ich finde es sehr gut und robust verarbeitet. Also es macht nicht den Eindruck, als wenn es beim ersten bisschen reißt. Ich muss auch sagen, ich habe schon verschiedene gewichtige und größentechnische Leute draufsetzen lassen und es ist nichts passiert. Allerdings muss ich sagen, sobald die Beine breiter sind, ich zeige es euch mal an meinem Beispiel und ich habe jetzt auch keine dünnen Beine, ne? Also sobald die Beine breiter sind und bis hierhin gehen, also bei meinem Mann war das zum Beispiel der Fall, dann stört das, dann tut das hier weh. In meinem Fall stört mich das nicht, weil ich mit meinem Bein genau in diese Kuhle passe. Ansonsten lehnt man sich dann einfach zurück. Ich hebe die Beine mal ein bisschen an, damit das Teil sich von alleine heben kann. Und dann hakt es ein und dann kann man liegen. Und wenn man sich dann hochlehnt mit dem Oberkörper und hier mit den Füßen leicht drückt, dann klappt es auch wieder runter. So einfach geht das. Jetzt sind wir hier noch bei der anderen. Hier ist noch eine schöne Getränkehalter mit Loch unten drin und einer Polsterung. Ja, von hinten gibt es jetzt nicht allzu viel zu dem Stuhl zu sagen. Hier sieht man nochmal dieses Prinzip, dass der Stuhl hochgeht. So, hier fährt das hoch und damit geht dann hier auch automatisch diese Klappe hoch und rastet dann hier ein und dann hält das. Ich blende euch jetzt hier gleich nochmal die Maße ein zu dem Stuhl. Und ich muss aber sagen, ich finde ihn echt toll. Also er ist wirklich sehr groß, das muss man sagen, aber er ist auch unfassbar bequem.
Ich habe Platz schaffen müssen in meinem Kleiderschrank, um ihn neben der Campingsaison oder überhaupt zwischen den Campingtrips unterzukriegen. Aber ich denke, auch im Garten tut er seinen Zweck erfüllen. Ich hatte hier noch 2 Fehler, habe das auch beim Hersteller angefragt bezüglich Rost, ob man da was machen kann. Die Antwort war nur, ich habe über Amazon gekauft und somit kann ich es nur austauschen. Aber ich muss jetzt sagen, ich weiß nicht, was würdet ihr machen? Tauscht man das nochmal aus? Nur wegen 2 solchen Flecken? Keine Ahnung. War halt von dem Hersteller nicht wirklich eine großartige Unterstützung, um wenigstens einen Hinweis zu kriegen, was man in so einem Fall machen kann. Weil ich würde ihn ja schon gern behalten, ne? Ja, also Fakt ist, ich werde den Stuhl behalten und habe mir alles passend gemacht. Ins Auto passt er ja quer auch rein. Von daher freue ich mich jetzt schon auf den ersten Campingtrip, wenn ich ihn ausprobieren kann. Und ja, halt, wenn wir gegessen haben, den Stuhl beiseite drehen kann, mich hochlehnen kann und die Sonne genießen kann. Auf diesen Tag freue ich mich. Oder auch im Garten, dass ich ihn dort benutzen kann. Ich hoffe, er macht sich da dann auch praktisch. Gerade das Ranrutschen am Tisch, hoffe ich, dass es soweit gut funktioniert. Und auch wenn die Lucy halt flach sitzt, das hatten wir halt auch schon getestet, da muss ich halt schon weiter runter gehen, um am Tisch mit zu essen. Aber Herrgott, es ist Camping, dafür habe ich einen bequemen Liegestuhl. Ne? Also ich spare mir dann quasi unseren Liegetrolley, diesen roten, den wir mal mit haben, mit dem Dach, obwohl der auch sehr schön war, für die Lucy, weil sie kann dann zum Schlafen diesen aufblasbaren Luftbett nehmen, was ihr vielleicht schon aus meinen Videos auch kennt. Nicht Luftbett, diesen, wie sagt man dann, diese Lounge. Genau. Ich kann dann halt hier drauf Mittagsschlaf machen oder mich ausruhen. Was ich mir auch spare, ist mein kleiner grüner Klappstuhl. Meinen eigentlichen Klappstuhl, der ja ständig kaputt geht. Und somit habe ich 3 Dinge gespart und alles in einem. Von daher kann ich nur sagen, perfekt. Ja, er ist nicht billig. Ich habe bei Amazon, was habe ich bezahlt? Um die 80, 85. Ich kann es jetzt gar nicht so genau sagen. Um die 80 Euro waren es. 80 Paar, zerquetschte. Hatte halt Gutscheine mir schenken lassen. Und zum Geburtstag und haben halt dann davon mir gekauft und musste so nicht mehr viel drauf zahlen. Da habe ich mich sehr drüber gefreut. Ja, den Link zum Stuhl zu Amazon setze ich euch unten in der Infobox. Ist ein Affiliate-Link, also wenn ihr den anklickt, werde ich mit einem klitzekleinen Teil dann mit einer Art Provision beteiligt. Würde ich mich sehr darüber freuen. Das war's dann auch schon wieder zu dem Video. Habt ihr noch Fragen? Setzt es unten in die Kommentare. Abonniert hier gern kostenlos den Kanal. Schaut hier die Videos an und dann sehen wir uns bald wieder. Bis dann. Ciao!